Ahhhhhhh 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 Ahhhh Ahhhh Ahhhhh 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 Jetzt soll ich ja noch den Märchenonkel geben... Das lustige Häslein, der kleine Briefträger, Hänsel und Gretel, Dornröschen, Rumpelstilchen, das kennt doch jedes Kind. Warum machten das nicht die Cars? Hänsel und Gretel verliefen sich im Wald. Es war so schön. Ich mache das Schreiben, ich mache das Leben. Ich mache das Leben, ich mache das Leben. Hänsel und Gretel verliefen sich im Wald. Das wird gemacht, ja das wird auch gelacht, pipidi pappidi muh. Ja, salaga du nanu, lass Menschikabu in Ruh. Und jetzt zeig ich dir was, das macht dir Spaß mit Bippidi-Bappidi-Buh. Salagarula, Menschikapula, Bippidi-Bappidi-Buh. Füge sie zusammen und was kommt heraus? Bippidi-Bappidi, Bippidi-Bappidi, Bippidi-Bappidi-Buh. Bippidi-Bappidi-Buh? Muss ich googeln. Voll gerne! Hä? Okay, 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 ich versteh schon. Schon klar, was jetzt hier passiert. Nö. Du kommst mit wahrer Größe noch nicht klar. Du weißt nicht genau, was du fühlst. Echt süß, Alter. Bitte. Menschen sind noch immer sehr berechenbar. Gleich fängt die Show für dich an. Welche Show? Ja, ich bin es wirklich. Maui, zieh's dir rein. Schon sehr interessant, so insgesamt. So ein Hölfgott ist halt imposant. Aha. Was soll ich sagen? Hey, voll gerne. Alles hier ist handgemacht. Es ist okay, ist okay, voll gerne. Ich bin nur der Durchschnittsgott von nebenan. Hey. Hey. Wer stimmt mit Daumen jedes Gewicht? Du musst nicht lange raten. Na, ich. Wird es kalt bei Nacht? Wer hat das Feuer euch gebracht? Du hast es gemacht. Yo. Für euch fing ich die Sonne ein. Voll gerne. Die Tage wurden länger, Spaß muss sein. Aha. Den Wind zu zermen war schwer. Voll gerne. Jetzt könnt ihr segeln übers Meer. Was soll ich dir sagen? Hey, voll gerne. Diese Insel zog ich auf dem Meer. Davon hab wir singen geschehen. Voll gerne. So bin ich immer und noch vieles mehr. Voll gerne. Voll gerne. Da fällt mir noch was ein. Oh Gott. Kind, ich kann dir so viel erzählen und jedes Naturphänomen hier erklären. Langsam. Die Gezeiten, das Gras, das Land. Ach, das war Maui beim Spielen im Sand. Er schlug einen Aal, vergrub ihn zum Schluss. Dort wuchs ein Baum dran, den die Kokosnuss. Nun geb ich euch noch einen guten Rat. Legt euch in mir nicht an, weil das nicht gut gehen kann. Die Tatus hier kommt, seht sie euch an. Zeigt Kämpfe, die ich schon gewann. Ich war schon überall, nichts ist unmöglich. Seht mal, das ist Mini Maui. Ist der nicht voll niedlich? Ha, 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 ha. Hey! Ist schon okay, du weinst voll gerne. Voll gerne. Für die Welt, die du so gut kennst. Es ist okay, ist okay. Voll gerne. Voll gerne. Mir fällt gerade ein, ich muss jetzt los. Hey! Komm, mach es mit und sag, voll gerne. Voll gerne. Denn ich brauche dieses Wohn. Hey! Ich segel weit weg, weit weg. Voll gerne. Voll gerne. Und danke für das tolle Angebot. Voll gerne. Voll gerne. Voll gerne. Voll gerne. Und danke für dieses tolle Mini-Shirt. Fliegt mit mir um die Welt. Sie gehört dir, Prinzessin. Nimm es, darfst du's vergessen. Tief im Herzen bist du frei. Sieh dich einfach nur um. Es gibt so viele Wunder. Schau hinauf und hinunter. Es ist fast wie Zauberei. In meiner Welt fängst du ein neues Leben an. Hier hörst du niemals Nein. Hier kann dir keiner deine Träume nehmen. In deiner Welt, so neu, so völlig unbekannt. Mit dir auf Wolken gehen und plötzlich sing, dass deine Welt auch meine Welt sein kann. Flieg in diese neue Welt mit mir. Kaum zu glauben, doch wahr. Ich könnt ewig so fliegen, schweben Taume und Wegen. Sterne glitzern überall in deiner Welt. Augen auf, es kommt mit. Gibt es unendlich viel zu sehen. Und es wird immer besser. Ich bin so völlig frei. Es ist ein Zeit. Die ganze Welt auf einmal für mich da. Mir gefällt's ja so nett. Zählt einfach nur das Jetzt und Hier. Und bleiben wir zu zweit. Für alle Zeit wird die weite Welt auch unsere sein. Aus meiner Welt wird meine Welt. Wir sind zu zweit. Wir sind zu zweit. Ein Traum wird wahr. Wir sind ein Paar. Für alle Zeit. Oh, Peter! Schau mal, sind die beiden Nichte superkallifragelistik, expialigetisch? Dieses Wort klingt durch und durch furchtbar, weil synthetisch. Wer es laut genug aufsagt, scheint klug und fast prophetisch. Superkallifragelistik, expialigetisch. Amdililil amdilai, amdililil amdilai. Amdililil amdilai, amdililil amdilai. Als Kind, da war ich sehr gehemmt und stotterte herum. Mein Vater mir die Nase zwingt und sagt, sei nicht so dumm. Ich lernte eines Tages das Wort, die Nase hatte Ruhe. Das Wort ist reinster Zungensport, jetzt hört mal alle zu. Superkallifragelistik, expialigetisch. Dieses Wort klingt durch und durch furchtbar, weil synthetisch. Wer es laut genug aufsagt, scheint klug und fast prophetisch. Superkallifragelistik, expialigetisch. Amdililil amdilai, amdililil amdilai. Amdililil amdilai, amdililil amdilai. Er reiste durch die ganze Welt und kam, wer weiß wie weit, Sprach er das Wort, rief jeder gleich, wie ist der Herr gescheit. Bei Fürsten war ich oft zu Gast und bei der Unpolé. Erwählte ich mein Lieblingswort, dann bat man mich zum Tee. Hey, Superkallifragelistik, expialigetisch. Dieses Wort klingt durch und durch furchtbar, weil synthetisch. Wer es laut genug aufsagt, scheint klug und fast prophetisch. Superkallifragelistik, expialigetisch. Amdililil amdilai, amdililil amdilai. Du, Peter, dieses Wort kann man auch rückwärts sagen. Geht die Schallie-Expialistik-Fragicali super, aber das geht wirklich zu weit, findest du nicht auch? Ganz zweifellos. Und wenn dir mal die Worte fehlen und dich ne Hemmung plant. Bald stark betont, das Wort ist schon, hast du genug gesagt. Doch wenn du es benutzen willst, dann überlegs genau. Er sagte es zu seiner Braut, schon war sie seine Frau. Superkallifragelistik, expialigetisch. Das war ja Superkallifragelistik, expialigetisch. Ich hab ihn im Traum gesehen Und das Glück war nahm, im Traum durfte ich zu ihr gehen. Doch nun ist die Wirklichkeit da Und morgen schon werd ich ihn sehen Ich muss nur zu ihm gehen Das Leben, es lacht mir dann zu Zieh dich nur um Ist das nicht schön? Hast du sowas denn schon einmal gesehen? Glaubst du nicht auch? Ich hätt schon Ich hätte schon viel erreicht Ich hab zahllosen Kram und viel Plunder Ich erstick im Klimbim, sieh nur her Willst du staunen hier, kleine Wunder Doch für mich Reicht es nicht Ich will mir Ich möchte fort bei den Menschen sein Ich möchte sofort dort mit ihnen tanzen Möchte mich drehen Und wie nennen sie das auch? Stimm Dort ist man frei Dort ist man froh Dort scheint das Licht, der Mond Dort lebt man Anders als hier Drum wünsch ich mir Ein Mensch zu sein Sieben Uhr morgens Wieder beginnt der Alltag Jetzt wird geputzt, bis alles ganz sauber ist Wohnere, wachse, wische, poliere, wasche Doch das dauert nicht lang Nur bis sieben Uhr fünfzehn Dann lese ich ein Buch Oder vielleicht auch drei Ich mal ein neues Bild Das geht so nebenbei Ich spiel Gitarre, stricke, dann ist Kochen dran Ich frag mich, wann fängt mein Leben an? Dann lese ich die ganzen Bücher noch einmal Viel Platz ist hier nicht mehr Ein neues Bild zu mal Und dann kämm ich und kämm mich Kämm und kämm mein Haar Wie lang bin ich noch an diesem Ort? Ich frag mich, wann nur, ja wann nur, ja wann nur, ja wann nur Wann fängt mein Leben an? Du landest hier und gleich gehört dir alles Das Land ist für dich frei und nur noch Holz Doch jeder Stein und Baum und jedes Wesen Hat sein Leben, seine Seele, seinen Stolz Für dich sind echte Menschen Nur die Menschen, die so denken und so aussehen wie du Doch folge nur den Spuren eines Fremden Dann verstehst du und du lernst noch was dazu Kannst du hören, wie der Wolf heut Und am Silbermond Und weißt du auch, warum der Luft so glänzt Kannst du singen, wie die Stimmen in den Bergen Kannst du malen, wie das Farbenspiel des Wings Fremde Erde ist nur fremd Wenn der Fremde sie nicht kennt Drum gehört sie nur dem Farbenspiel des Wings Sieh mich an, niemals werde ich die perfekte Braut So wie andere Töchter Kann es sein, mach ich immer alles falsch Doch ich weiß, wenn ich mich so gebe, wie ich mich fühl Brech ich allen hier das Herz Was macht es mir so schwer, ich erkenne mich nicht mehr Wer ist diese fremde Frau im Spiegeldehn Wann sieht es endlich ein, ich kann nicht anders sein Wann zeigt mir mein Spiegelbild, wer ich wirklich bin Wann zeigt mir mein Spiegelbild, wer ich wirklich bin Wenn ich mich bin Na, tsi wen nya, babagechi baba Siti hu, wen nya ma Na, tsi wen nya, babagechi baba Siti hu, wen nya ma Wen nya ma, wen nya ma In nya ma, nya ma, wen nya ma In nya ma, nya ma Zangeburtanbeginn das Erlebnis Wenn wir uns zu Sommer drehen Es gibt mehr zu sehen, als man je sehen kann mehr zu tun, so viel mehr zu verstehen. Das Leben hier ist ein Wunder, alles neu, alles endlos und weit. Und die Sonne zieht leid, bis ihren goldenen Kreis wird groß und klein in die Ewigkeit. Und im ewigen Kreis dreht sich unser Hebel. Dem Gesetz der Natur sind wir gereicht. Alle Teil dieses Universums und das Leben ein ewiger Kreis. Und im ewigen Kreis dreht sich unser Hebel. Dem Gesetz der Natur sind wir gereicht. Wir sind alle Teil dieses Universums und das Leben ein ewiger Kreis, ewiger Kreis. Alle Teil des Lebens Das Leben ist zwei Jahre Schöne. Das Leben ist ein Haus. Das Leben ist eine sehr wichtige Krise. Sie hat eine große Krise. Wir haben den Mund unseren Wir sind ein paar Krise. Wir sind eine gute Krise. Amen. Der Schnee glänzt weiß auf den Bergen heut Nacht, keine Spuren sind zu sehen. Ein einsames Königreich und ich bin die Königin. Der Wind erheult, so wie der Sturm ganz tief in mir, nicht zu kontrollieren, ich habe es versucht. Lass sie nicht rein, lass sie nicht sehen, wie du bist, nein, das darf niemals geschehen. Du darfst nichts fühlen, zeig ihnen nicht dein wahres Ich. Ich lass los, lass jetzt los, die Kraft, sie ist grenzenlos. Ich lass los, lass jetzt los und ich schlag die Türen zu. Es ist Zeit, nun bin ich bereit und ein Sturm zieht auf. Die Kälte, sie ist nun ein Teil von mir. Es ist schon eigenartig, wie klein jetzt alles scheint. Und die Ängste, die in mir waren, kommen nicht mehr an mich ran. Was ich wohl alles machen kann, die Kraft in mir treibt mich voran. Was hinter mir liegt, ist vorbei, endlich frei. Ich lass los, lass jetzt los, nun bin ich endlich soweit. Ich lass los, lass jetzt los, doch Tränen seht ihr nicht. Hier bin ich und bleibe hier und ein Sturm zieht auf. Ich spüre diese Kraft, sie ist ein Teil von mir. Sie fließt in meine Seele und in all die Schönheit hier. Nur ein Gedanke und die Welt wird ganz aus Eifs. Ich geh nie mehr zurück, das ist Vergangenheit. Ich bin frei, endlich frei und ich fühl mich wie neu geboren. Ich bin frei, endlich frei, was weist jetzt vorbei. Hier bin ich in dem hellen Licht. Und ein Sturm zieht auf. Die Kälte, sie ist nun ein Teil von mir. Und ein Sturm zieht auf. Ich bin frei. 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 Ich bin frei, endlich frei. Ich bin frei. Ich bin frei. Wie wird ein Augenblick für immer? Wie lebt eine Geschichte immer fort? Stets nach Liebe soll man streben. Niemals einfach, doch alles geht Manchmal wirkt das Glück wie ein Gefangen Irgendwie bleiben Zeit und Raum dann stehen Liebe wohnt in deinem Herz und wird nie vergehen Minute wird zur Stunde Tag und Jahr vergehen Auch dann, wenn sich niemand mehr erinnert Bleibt unser Lied bestehen Nicht jeder in Ruhm war vollkommen Manch ein Moment war nicht perfekt Schlechte Zeiten muss es geben Sonst ist das Leben nicht komplett Dann, wenn die Schatten uns erreichen Und ohne Hoffnung alles trostlos scheint Hören wir das Lied und sind gewiss Dass die Liebe uns vereint Wie wird ein Augenblick für Titan Wie kann man ewig glücklich sein, selbst in den dunkelsten der Stunden, bleibt Liebe wunderschön, stets rein. Liebe durchströmt all unsere Seelen, sie lässt die Einsamkeit nicht zu, beschützt, beharrt und dauert an, kennt kein Tabu. Minute wird zur Stunde, Tag und Jahr vergehen, auch dann, wenn sich niemand mehr erinnert, bleibt unser Lied bestehen. So wird ein Augenblick für immer, wenn unser Lied besteht. Untertitelung im Auftrag des ZDF, 2020 Du landest hier und gleich gehört dir alles. Das Land ist für dich frei und nur noch Holz, doch jeder Stein und Baum und jedes Wesen hat sein Leben, seine Seele, seinen Stolz. Für dich sind echte Menschen nur die Menschen, die so denken und so aussehen wie du. Doch folge nur den Spuren eines Fremden, dann verstehst du und du lernst noch was dazu. Kannst du, kannst du, kannst du, kannst du, kannst du, kannst du singen wie die Stimme... ... ... ...